Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch mit dem voraus letzten Loot Chest Video. Jetzt habe ich schon ein paar von diesen Videos gemacht und es hat mega, mega gefägt, aber ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe auf unseren Halbjahrestag eine neue Art von diesen Boxen bekommen, die jetzt momentan ein bisschen besser zu mir passt. Und dann habe ich gefunden, jetzt tue ich das mal ganz gebührend abschließen hier und fahre dann weiter mit einem anderen so Auspack-Dings, Päckchen Auspack-Video, nämlich mit, so viel kann ich schon verraten, Brautkästchen-Dingers. Aber jetzt gehen wir zuerst mal die coole Loot Chest und ich bin wirklich gespannt, was wir jetzt diesen Monat da drin haben. Ta-ra-ta-ta-ta. Und da wäre sie, the Loot Chest, mit dem Büchlein mit bla bla bla, Informationen. Wir wollen wieder nicht zu hart reinschauen und bin gespannt, was hier vorkommt. Als Erstes kommt schon mal etwas mega Cooles vor. Eine Pac-Man Baseball-Kappe. Ich jetzt die mal an. Sieht es dumm aus? Ihr dürft mir es gerne im Kommentar schreiben, ob es dumm aussieht oder nicht. Ich lasse jetzt einfach gleich mal an. Finde ich mega nice. Als Weiteres, OMG, so lustig, bevor wir das Video haben angefangen zu machen, ist schon wieder irgendwie, wir brauchen in letzter Zeit dermaßen viel Batterie und ich habe das Gefühl, jedes Mal mit Batterien wechseln, müssen wir es überall wechseln. Und es ist mega cool, dass es hier so Superman-Batterien hat. Wirklich so etwas Sinnloses, beklebte Superman-Batterie, aber ich finde es verdammt cool jetzt. Es passt jetzt mega so geil. Des Weiteren, oh, da sehe ich eins von meinen Lieblingsfiguren, der Super Mario Minifigur Collection. Ein Minifigürchen von Mario. Ich sehe einfach da ein bisschen Gefahr, dass meine Katzen, wenn sie das verwutschen, einfach voneinander nehmen. Der steht ja nicht mal. Also das ist jetzt gerade ein bisschen fürchterlich. Ich glaube, das gebe ich wirklich meinen Katzen zum Spielen. Das ist vom Waschbär im Universum-Film. Jetzt, oh, wie heisst der? Super Galaxy. Nein, jetzt habe ich mir gerade letztes Mal den geschaut. Guardians of the Galaxy. Wahnsinn, ja. Der Waschbär im Weltallfilm. Tada! Ein T-Shirt. Das ist der, der hat wirklich super Musik in seinen Filmen drin, wirklich so Oldschool Music und das ist so ihr Slogan, da die Kassette. Und jetzt sehe ich da hier einfach ein Monster-Ding. Oh mein Gott, was ist das? Ein Mineraldrink. Du kannst mit diesem Teil irgendjemanden verschlagen. Das ist ja riesig. Wie viel ist das? Ein Liter? 750 Milliliter Dose. So etwas Krankes habe ich im Fall noch nie gesehen. Recharge yourself. Ah, das hat jetzt noch Koffein drin. Keine Ahnung. Während wir testen, tue ich zuerst in die Kühle, das ist sicher mega grusig. Dann haben wir hier Top Trumps. Ich bin nicht dick, ich bin flauschig. Das probiere ich aber noch zu sagen. Hol dir jetzt das ganze Pack. Ah, das ist so ein Kartenspiel mit so verschiedenen herzigen Motiven mit Einhorn, Feen, Kobolde und Einhörnern. Ich glaube an die Pummelfee. Und dann haben wir hier ein The Walking Dead Autöli mit, eigentlich sollte das irgendwie an einem kleinen Giel schenken. Es hat hier vorne links hat so einen Blutflecken dran. So geil. Und als Letztes haben wir die, oh, so cool, kennt ihr die? Candy Watch, das ist die mit diesen Teilen, so, dann kannst du mal anbinden, kannst du es fressen. Gibt es übrigens auch in Unterhosenform für solche, die es gerne süß haben im Bett. Sadeli! Eine ganz coole Lootbox, vor allem an der Batterie habe ich fast am meisten Freude und am Hut, ich hoffe eben, sieht nicht allzu behämmert aus. Und das wäre es wirklich einfach schon ein bisschen gewesen, eben mit dieser Loot Chest, aber ich freue mich auf das nächste Projekt und ich würde sagen, bis gleich. Tschüss!